Du Scheuch, na, was ist denn Kallchen? Ich war doch das letzte Mal den ganzen Tag mit meiner Frau in Offenbach. Was willst du denn in Offenbach? Nur mal so halt. Mal gucken. Ich war noch nie mein ganzer Liedtag lang nicht in Offenbach. Ach, hey, sag mal, Schorsch, du kennst doch dann den Theo, seinen Bruder, der Willi. Was dann für'n Theo? Und was dann für'n Willi? Du musst doch den Willi kennen. Woher dann? Der Willi, der war auch noch nie in Offenbach.